Dieses zu erwerbende sanierte 7-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Mönchengladbach. Dieses 3-Etagenhaus wurde im Jahr 1928 erbaut und 2014 saniert. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Es hat 6 Schlafzimmer, 3 Badezimmer und einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 326 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 190 Quadratmetern auf. Das Gebäude steht für 245.000 € zum Verkauf. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.